Hallo zusammen. Ich habe tatsächlich die 2000 Abonnenten geknackt und deswegen möchte ich mich bedanken für den vielen Support von meinen Abonnenten. Vielen Dank für die ganzen Kommentare und Likes und dass ihr meine Beiträge teilt. Und ich habe mir was ganz Besonderes überlegt, um die 2000 Abonnenten zu feiern. Und zwar erstelle ich eine kleine Zusammenfassung meiner Fails. Das heißt, Ausschnitte, in denen ich mich versprochen habe, den Faden verloren habe, fast hingefallen bin und ähnliches. Ich wünsche dir viel Spaß beim Anschauen von diesem Video. Diese Outtakes sind teilweise noch nie veröffentlicht worden, also viel Spaß. Eigentlich hätte mir klar sein müssen, dass die Feuerzangenbowle noch heiß ist. Trotzdem habe ich mir die Gosche verbrannt, weil ich nicht warten konnte. Und jetzt hätte es mich fast gelegt. Wenn man beim Wandern den Hosenknopf verliert, muss eine Plastiktüte als Gürtel herhalten. Jetzt haut mich voll in den Matsch rein, ne? Wie macht man das vergrößern? Geht nicht. Wieso hast du noch nicht? Da habe ich mich ja schön hergerichtet. Oh nein, jetzt wird es abenteuerlich. Da bekomme ich bestimmt wieder nasse Füße. Natürlich stand ich wieder im Wasser. Und beim Festhalten habe ich meine Hand auch noch dreckig gemacht. Wenn ich weitere Leute aus der YouTube-Community und ich würde mich freuen, wenn ich weitere Leute aus der YouTube-Community. Okay, nochmal von vorn. Und ich würde mich freuen, wenn ich weitere Leute aus der YouTube-Gemeinschaft kennenlernen könnte. Also, wenn du Lust hast. Hallo zusammen! Heute nehme ich dich mit auf meine erste Wanderung für 2225. Wobei, eigentlich bin ich... Guten Morgen auf meinem 12. Tag auf dem Jakobsweg. Ich bin in Porto gestartet und dann bis Pontevedra den Camino Português Central gelaufen. Und aktuell laufe ich die Wegvariante Espiritual. Gestern bin ich in Armentera angekommen und weiter geht's heute nach, ich weiß nicht, wie der Ort heißt, auf jeden Fall an der Küste, wo es dann mit dem Boot weitergeht. Guten Morgen und willkommen auf meinem zweiten Tag nach Finisterre. Habe ich doch gerade eine Omi, die in ihrem Garten stand und so auf die Straße geguckt hat, einen Buen Camino gewünscht. Und in dem Moment ist mir eingefallen, die läuft ja gar nicht. Die ist ja gar kein Pilger. Und sie hat nur gelacht. Oh Mann. Manchmal ist man echt verpeilt. So, ich hoffe, mein kleiner Rundgang durch Murcia hat dir gefallen. Wenn ja, gib mir gerne einen Daumen nach oben und hinterlasse mir einen Kanal. So, ich hoffe, mein kleines Video über Murcia hat dir gefallen. Wenn ja, gib mir gerne einen Daumen nach oben und hinterlasse mir einen Kanal. I need to use it. It's already recording. I need to take care of my legs. Das Laufen ohne Rucksack fühlt sich so für mich an. Ja. I told walking without backpack is like. So, am Ende des Strands
findet man dann diesen Holzsteg, auf dem man laufen kann. Und über den kommen wir zurück. So, am Ende des Strands führt dann dieser schmale Weg nach oben. Ich hoffe, er ist nicht zu abenteuerlich. Wir werden sehen. Oh my gosh. Okay, the worst part hopefully is done. Ich hatte nun doch erstmal eine andere Richtung eingeschlafen. So, das war mein Video von der Barranco Encantado beziehungsweise Ich habe gerade festgestellt, dass ich meine Wasserflasche im Auto vergessen habe. Da ich schon 2 Kilometer gewandert bin, werde ich nicht noch einmal umdrehen. Es muss jetzt ohne gehen. Okay, ich muss ein Stück zurückgehen. Hier komme ich nicht rüber. Dafür ist zu viel Wasser. Der Ungeheuersee ist der perfekte Ort für ein Picknick. Hier gibt es ausreichend Bänke und Sitzmöglichkeiten. Leider gibt es keine Bewirtung mehr. Das ist Fazit zu meiner heutigen Wanderung. Auch wenn nicht alles nach Plan geklappt hat, war es eine sehr schöne Tour. Der Bismarckturm, der Ungeheuersee. Obwohl der Anstieg nicht sonderlich steil ist, kommt man bei diesen Temperaturen ganz schön ins Schwitzen. Ja, das ist gar nicht so einfach hier. Jetzt muss ich hier noch heil runterkommen und auf der anderen Seite dann hoch. Zum Glück sind hier ziemlich viele Wurzeln, an denen man sich festhalten kann. Hier bin ich nach oben gekraxelt und hier muss ich weiter hoch. Die Kletterei gibt mir echt den Rest. Als ich durch das Müllersloch geklettert bin, war mein Puls nicht nur auf 180, sondern auf 280. Und ich habe immer noch weiche Knie. Bei solchen Sachen bin ich echt ein Weichei. Hier ist die Wegführung mal wieder überhaupt nicht klar. Hallo zusammen! Im heutigen Video nehme ich dich mit auf eine Wanderung durch das obere Püttlachtal. Und ich habe noch was ganz Lustiges für dich. Ich habe mich ja vorhin beschwert, dass ich mein Stativ von der GoPro nicht weiter ausziehen kann. Und ich hatte gerade festgestellt, ich kann es doch weiter ausziehen. Hier ist ein Schild, dass der Weg gesperrt ist und parallel dazu läuft noch ein Weg. Ich weiß jedoch nicht, welcher der richtige Weg meiner Route ist. Die Wege hier sind nämlich irgendwie alle nicht eingezeichnet. Ich probiere jetzt mal den Weg, der wohl nicht gesperrt ist, und schau mal, ob das richtig ist oder. Also auch hier sind Sturmschäden und laut App bin ich ein Stück vom Weg entfernt. Also ich laufe jetzt noch mal ein Stück weiter und schaue, wie sich das entwickelt, weil ja, also ich entferne mich immer weiter vom eigentlichen Weg. Große Frage ist jetzt, ist dieser Weg generell gesperrt und hängt dieses Fahrradverbotsschild immer? Oder ist er komplett gesperrt? Also die App sagt nach links. Ich bin nur nicht sicher, ob nach da links oder nach da links. Da hier aber eine Wandermarkierung ist, probiere ich das mal aus. Damit ich mich selbst beim Hochgehen filmen konnte, musste ich Stöckchen unterlegen, weil der Weg zu steil ist. Sonst hat das nicht gehalten. Jetzt wäre ich doch fast ohne meine GoPro weiter spaziert. Eieiei. Also der Abschnitt war jetzt echt abenteuerlich. Und hier hat man normalerweise einen wunderschönen Bachlauf. Oh, es geht weiter. Also wir machen jetzt eine Abenteuer-Pilgerwanderung. Ich hoffe, dass ich nicht irgendwo dann stecken bleibe, weil ein Rucksack hängen geblieben. Da ist inzwischen auf jeden Fall mehr durch
mehr zugewachsen wie früher. Jetzt hat es mich fast gelegt. Besser auf den Weg achten und weniger reden. Und da ist sie, meine lang ersehnte Bank. Jetzt trinke ich erstmal einen Schluck Wasser, weil dann kommt der steilste mein Gott, ich kann nicht mehr reden. Der steilste Aufstieg von dieser Tour. Ja, das kommt davon, wenn man sich nicht entscheiden kann, ob man Aufstieg oder Abschnitt sagen will. Und dann kommen irgendwelche komischen Sachen bei raus. Ich bin gerade mal 5 Meter den Berg hochgelaufen und schnauf schon. Ja, was ist denn hier passiert? Puh, das wird ja eine richtige Abenteuertour. Ich lege die Kamera jetzt mal auf Seite. Ich hoffe, diese kleine Zusammenstellung meiner lustigsten Momente auf YouTube hat dir gefallen und wenn ja, gib mir gerne einen Daumen nach oben und hinterlasse mir einen Kommentar, welcher Ausschnitt dir am besten gefallen hat. Und falls du es noch nicht gemacht hast, freue ich mich natürlich auch, wenn du meinen Kanal abonnierst. Liebe Grüße und bis bald. Ciao!